Guten Morgen. Na, bist du gerade aus dem Nest gefallen? Bist du ganz neu auf dieser Welt, ne? Ja, hier gibt es viel Gutes. Es gibt auch ein paar Idioten, aber um die musst du dich gar nicht kümmern, ne? Süß bist du. Weißt du, dass du eine Schwalbe bist? Eine kleine Schwalbe bist du, ja. Ein so süß, ja. Eine süße Schwalbe bist du, ne? Ja, eine kleine süße Schwalbe bist du. Hast du noch gar keine Angst? Hast du doch ein bisschen Angst? Du brauchst keine Angst haben. Ja, ist ja drollig. Ist das nicht drollig? Kannst du denn auch schon fliegen? Ja, wie süß. Willst du wieder ins Nest zurück, ne? Ja, das wollen alle Kinder. Aber es geht nicht mehr. Ist vorbei. Jetzt heißt es Würmer fangen. Ja, ist doch drollig. Ja, ja. Du bist eine Süße. Guck mal. Du bist hier ein Königsmoor, eine Schwalbe. Und bald wirst du richtig durch die Lüfte sausen, ne? Ja, kleine Süße. Ich taufe dich, pass mal auf. Ich taufe dich auf den Namen Emma. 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 Kleine Süße, Emma. So. Mach es gut, Emma. Ja, ja, ja. Ja, kleiner drolliger Vogel. Titus, guck mal, wer hier ist. Titus, guck mal. Ja. Hat man dich einfach so im Haus im Nest fallen lassen, ne? Oder bist du von alleine raus, hm? Weiß doch gar nicht, was los ist, ne? Tja. Trollig. Trollig, trollig, trollig. So. Komm, Emma. Ja, ja, ja. Du musst keine Angst haben. Komm her. Ja, piepsen kannst du auch schon. Das ist gut. Ja, ja. Ja, ja. Ja, siehste. Nur dann mal los. Hopp, hopp. Ja, hopp, hopp. Gib dir mal Mühe. Komm her. Kleine Emma, komm. Siehst du, Mats? Ja, komm, Emma, komm. Komm her, komm. Ui, treulich, treulich. Tja, ui. Emma lernt fliegen. Oh, war ja. Jetzt bist du in der Badeabteilung gelandet. Da musst du dich erst mal freimachen hier. So. Komm raus, Emma. Komm aus der Ecke. Jawoll. So. Trollig. Eine kleine Schwalbe. Tja, Emma, nur lass ich dich in Ruhe, ne? Komm her. Seine süße, du. Trollig, trollig. Tja, ab ins Leben. Da oben sind deine Eltern. Da sitzen die Eltern. So, Emma, komm her. Deine süßen Eltern, die suchen dich schon. Jawoll. So. Jetzt bist du frei. Jetzt kannst du die ersten. Oh, schwupp, weg ist sie. Hast du das gesehen, Titus? Das war Emma. Ja.